endlich mal wieder da. Im Kopf noch die Liebe und Blumen im Haar, so wie es 69 in Woodstock einst war. Aber von all der Freude und all dem freien Lieben ist letztendlich bloß euer Banner übrig geblieben. Und dann rasten die Jahre Schritt um Schritt. Ab dem Siebschorn kam ich überhaupt nicht mehr mit. Macht Liebe statt Krieg, das war unser Slogan. Doch spätestens mit Viagra haben sie uns auch darum betrogen. Ja, das hätte man früher nicht gedacht, wie tief wir heute sind. Drum hebt die Gläser, trinkt und lacht. Ich bin das letzte Blumenkind. Schumi ist wieder Weltmeister. Hat er verdient, ist okay, aber wie es sonst im deutschen Sport aussieht, oje, oje, oje. Bayern München verlor paar Mal haushoch gegen uns Ossis. Tja, im Westfußball ist der Wurm drin. Da guckt er, hä? Was ist? Wir leben wie Graf Koks und Bundestrainer, welch Traum. Und, was ist draus geworden? Aus ist er, der Daumen. Wenn's wirklich stimmen sollte, stimm ich mit ein in das Buch. Aber ich mein, wisst ihr, was alles drinne ist in eurem Shampoo? Und dann die Analyse. Der Christoph nahm Drogen. Also ehrlich, Leute, scheint nur ein bisschen an der Haar hergezogen. Bloß unsere Politiker atmen auf. Denn deutsche Stammtischrunden haben mal wieder einen neuen Prügelknabe gefunden. Das hätten wir früher nie gedacht, wie tief wir heute sind. Drum hebt die Gläser, trinkt und lacht. Ich war das letzte Blumenkind. Nach langem Arbeitstag, da freut sich der Deutsche auf sein Abendkrimi. So sind ihr die Sitten und Bräuche. Der Film geht 10 Minuten, ihr alle hier wisst das. Dann wird unterbrochen für Hakle und Whiskas. Und jetzt kommt's. Für Reality Soaps wird in diesen Wochen sogar die Werbung noch stundenlang unterbrochen. Brother oder Inselduell oder wie immer das heißt, das Fernsehen sendet jeden Müll. Wer guckt bloß den Scheiß? Denn dabei geht's für die Idioten doch bloß um hohe Einschaltquoten. Und da wüsste ich in Spruch, wie man den Schwachsinn stoppen kann. Stell dir vor, es ist Fernsehen und keiner guckt's an. Das hätten wir früher nicht gedacht, wie tief wir heute sind. Drum hebt die Gläser, trinkt und lacht. Ich war das letzte Blumenkind. Da hätte ich noch eine Idee. Moment, Augenblick. Titel der Show, Big Trinker. Wer trinkt mit? Da würden wir ein Vierteljahr Fasching durchfeiern. In jeder Ecke eine Kamera, die euch filmen tut beim Reiern. Beim Saufen, beim Tanzen mit glasigen Blicken. Beim Singen, beim Kotzen, beim Essen, beim Lieben. Beim lustig und fröhlich sein, beim Schlafen und so. Jeden Abend wird der Nüchternste um eingesperrt auf dem Klo und
und jeder will den sehen, der am meisten tut trinken. Als Siegprämie tun dann 250.000 Glas Mokka winken. Doch da hättet ihr keine Chance, denn am Schluss von dem Brennen wird man eh einen von den Elfen hier zum Sieger benennen. Ja, das hätten wir früher nicht gedacht, wie tief wir heute sind. Drum hebt die Gläser, trinkt und lacht. Ich war das letzte Blumenkind. Wenn man in Deutschland Kinder vergewaltigt und Rentner erschlägt, ist man ein Opfer, weil man sich ja mit einer schlechten Kindheit trägt. Wer mit der Steuererklärung nicht klarkommt oder heimlich im Deich badet bloß, wird die Härte des Gesetzes spüren, und zwar gnadenlos. Der arme Kinderschänder kommt ins Heim mit Fernseher und Duschen. Klar, das ist hart, da muss man ja wieder enthuschen. Dann wird er wieder gefasst und angeschossen von der bösen Polizei. Gegen das Schwein von Beamten leitet man am besten gleich ein Strafverfahren ein. Dieweil der Verbrecher eine Psychotherapie dann erfährt. Also Leute, ich glaube, irgendwas läuft hier in Deutschland verkehrt. Das hätten wir früher nie gedacht, wie tief wir heute sind. Und jetzt hebt die Gläser, trinkt und lacht. Ich war das letzte Blumenkind. Eigentlich wollte ich die Veranstaltung heute hier nicht stören, aber Benzinpreiserhöhung, ich kann's nicht mehr hören. Kürzlich sah ich gar schon meinen Tankwart erbleichen, weil auf der Preisanzeigetafel die Zahlen nicht mehr reichen. Ruckzuck fort ist die Kohle und dann hilft Oma mal wieder. Ich meine, für das bisschen Rente kriegst du ja auch bloß 3 Liter. Doch gibt es einen Lichtblick. Neupreis nur 85.000 dies Jahr für ein Ford Fiesta. Also Folgedank, ne? Ist klar. Ich frag mich, wo uns kleine Leute das noch hinführen soll. Die kriegen und kriegen den Hals nie voll. Das hätten wir früher nie gedacht, wie teuer wir heute sind. Erhebt die Gläser, trinkt und lacht. Ich war das letzte Blumenkind. Ich könnte jetzt noch stundenlang weiter erzählen, wen welches Volk für wie lange tut wählen. Doch ist es so in Deutschland wie überall auf der Welt, das Volk wird beschissen, und zwar um sein Geld. Deswegen bin ich dafür, und da braucht er gar nicht zu lachen, aus den grünen Kriegern hier eine Partei aufzumachen. Und kostet der Liter Bier dann noch 5,10 Mark. Das sollte mir's wert sein. Dafür tät's gerne ausgehen. Und müssen wir auf die OCV-Partei auch noch lange warten? Die Hauptsache wäre doch, es kriegt jeder mal Karten. Drum bleiben wir alle, wie wir
sind und sind wir heut auch blau. Ich war das letzte Blumenkind. Bis nächstes Jahr. Es nichts! Robert Cole.